Zugegeben, als das Beatles-Album Abbey Road veröffentlicht worden ist, war ich noch nicht mal geboren. Aber ich bin ja großer Musikfan und ich bin großer Fan von berühmten Drehorten. Und bei Abbey Road prallen beide Dinge ganz wunderbar aufeinander. Abbey Road ist nicht nur das letzte gemeinsam aufgenommene Studioalbum der Beatles, sondern wahrscheinlich auch eines der bedeutendsten. 31 Millionen Mal wurde die Platte weltweit verkauft. Damit ist Abbey Road in der Liste der erfolgreichsten Alben aller Zeiten. Und nicht nur die Musik hat Popgeschichte geschrieben, auch eine Fotografie hat das legendäre Albumcover. Es zeigt die 4 Beatles, George Harrison, Paul McCartney, Ringo Starr und John Lennon, wie sie über einen Zebrastreifen in London spazieren, in Anzügen, einer ist barfuß, im Hintergrund eine typische Londoner Straßenszene. Dieses Albumcover gilt als so legendär, dass es hunderte Male nachgestellt und auch auf anderen Plattencovern mehrfach parodiert wurde. Und um dieses Bild ranken sich auch diverse Mythen, mal witzig, mal etwas beängstigend oder total verrückt. Heute wird es Zeit mal zu schauen, wie denn dieses berühmte Albumcover, diese berühmte Szenerie eigentlich heute aussieht, 54 Jahre später. Welche Geschichte steckt hinter dieser berühmten Fotografie? Und was wurde eigentlich aus den ganzen Mythen und Geschichten, die man sich damals erzählt hat? Finden wir es heraus. Bevor wir mit dem heutigen Video starten, hier zunächst ein Dank an den Sponsor des heutigen Videos und das ist Boosoo. Wenn ihr die Songs der Beatles nicht nur hören, sondern auch endlich mal verstehen wollt, dann ist Boosoo genau der richtige Ansprechpartner für euch, denn dabei handelt es sich um eine Sprachlernplattform. Dort könnt ihr alle möglichen Sprachen dieser Welt lernen oder auffrischen und selbstverständlich gilt das auch für Englisch. Ich weiß ja nicht, wie es euch geht, ne? Aber ich schrecke ja öfters mal vom Sprachenlernen zurück, weil man dafür immer so ewig lange Kurse oder sowas besuchen muss. Das Schöne an Boosoo, hier müsst ihr das nicht. Hier könnt ihr kleine interaktive Lektionen in der App machen, euch die Zeit frei einteilen und auch jederzeit wieder aufhören, wenn ihr keine Lust mehr habt. Ab sofort ist Boosoo in einer neuen Version verfügbar. Da ist alles noch ein kleines bisschen nutzerfreundlicher und spielerischer. Und die beste Neuigkeit, Boosoo ist ab sofort komplett kostenlos. Wenn ihr kein kostenpflichtiges Abo abschließen wollt, könnt ihr trotzdem Sprachen lernen und bekommt dann nach jeder Lektion einfach eine Werbeanzeige angezeigt. Ansonsten aber unterscheidet sich nichts. Wenn ihr Boosoo auch einmal ausprobieren möchtet, ist das überhaupt gar kein Problem. Guckt euch einfach mal unten den Link in der Videobeschreibung an. Dann könnt ihr völlig kostenlos bis zu 14 Sprachen dieser Welt lernen und dann vielleicht auch die Beatles auf Deutsch singen. Ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß dabei, viel Erfolg und gebe damit zurück nach London. Ich würde sagen, bevor wir uns näher mit der Geschichte des Beatles-Zebrastreifens befassen, laufen wir doch erstmal hin. Ich bin gerade angekommen im Viertel St. John's Wood und hier wird man direkt von den Beatles empfangen, wenn man nur aus der U-Bahn-Station rauskommt. Da hängen direkt die ersten Hinweise zu Abbey Road. Es gibt auch ein kleines Beatles-Café an dieser U-Bahn-Station. Ja, und jetzt würde ich sagen, versuchen wir doch mal den Zebrastreifen zu finden. Sollte nur ein paar hundert Meter von hier entfernt sein. Ja, und da sind wir auch schon angekommen am berühmten Beatles-Zebrastreifen, der, Breaking News, ein echter Zebrastreifen ist auf einer echten Straße, auf der echter Verkehr fließt und zwar ziemlich viel davon. Das heißt, wenn man hier versucht, dieses berühmte Albumcover in irgendeiner Art und Weise nachzustellen, kommt das schon mal zu brenzlichen Situationen, denn die Autofahrer, die hierher fahren, für die ist das eine ganz normale Straße und die haben überhaupt gar keinen Bock, hier ständig minutenlang vor diesem Zebrastreifen warten zu müssen. Deswegen, kleiner Tipp schon mal von mir, wenn ihr diesen Beatles-Zebrastreifen besuchen wollt, stellt euch da nicht stundenlang auf die Straße zum Wohle eurer Gesundheit, denn das ist hier wirklich ein kleines bisschen gefährlich.
Nichtsdestotrotz wollen wir natürlich diese Szenen einmal ein bisschen vergleichen und mal gucken, wie das hier heute so aussieht. Ich habe es so gemacht, in einer kurzen Minute, als hier gerade mal kein Verkehr war, bin ich mal schnell auf die Straße raufgehuscht und habe ein schnelles Foto geknipst. Und so sieht es aus. Und so sieht der Beatles Zebrastreifen zum Vergleich auf dem originalen Albumcover aus. Was können wir hier erkennen? Das erste, das auffällt, ist, dass der Zebrastreifen an sich ein kleines bisschen anders aussieht. Er sieht irgendwie auf dem Albumcover größer aus. Das muss allerdings nicht heißen, dass die Striche damals wirklich größer waren. Ich vermute eher, dass es sich hier um eine Kameraeinstellung handelt, die das so wirken lässt. Ich vermute, dass hier ein Weitwinkelobjektiv verwendet wurde im Hochformat und das verzerrt diesen Zebrastreifen so ein kleines bisschen. Das sieht man relativ gut, wenn man da mal genauer hinguckt. Ich habe jetzt hier kein Weitwinkelobjektiv verwendet, sondern einfach ein ganz klassisches Foto mit einem Handy geknipst. Und da sieht das natürlich nicht so imposant aus wie auf diesem Albumcover. Nichtsdestotrotz, die Markierungen sind heute andere. Offenbar hat man in England irgendwann mal gewisse Regeln für die Markierung von Zebrastreifen umgesetzt. Diese gekringelten Linien zum Beispiel bedeuten, dass man dort nicht parken darf. Also ganz offensichtlich darf man ein paar Meter vor und hinter so einem Zebrastreifen nicht parken. Und man sieht, dass der Zebrastreifen an sich nicht nur die klassischen Zebrastreifen hat, sondern auch nochmal so kleinere Markierungen hinten und vorne. Die hat es damals hier, als das Foto geknipst wurde, in der Form offenbar auch noch nicht gegeben. Werfen wir einen etwas genaueren Blick auf die Umgebung drumherum. Wir sehen auf der rechten Seite auf dem Albumcover, dass da so Häuser oben rausragen, hinter den Bäumen, so leicht abgerundete Häuser. Ich kann euch versichern, auch wenn man sie nicht so richtig sieht auf meiner Aufnahme, dass die immer noch da sind. Sie sind hier so ein kleines bisschen hinter den Bäumen verdeckt. Allerdings hat sich hier trotzdem irgendwas ein kleines bisschen verändert. Mir scheint so, als wäre dahinter oder oben drüber nochmal ein Gebäude gebaut worden. Schaut mal da ist so weiße Anbauten sind da oben zu sehen. Ich vermute ganz stark, dass die damals vor 54 Jahren noch nicht hier gewesen sind. Wir sehen auf der rechten Seite so eine Mauer, die ist auf dem Beatles Albumcover so ein bisschen im Schatten. Man sieht aber, wenn man ganz genau hinguckt, dass es immer noch exakt dieselbe Mauer ist. Auch die Bäume stehen ja immer noch da rum. Die scheinen heute deutlich größer zu sein, sofern es dann überhaupt immer noch exakt dieselben Bäume sind. Weiß man natürlich auch nicht, ist ja wirklich sehr, sehr lange her. Und wenn wir einen Blick auf die linke Seite werfen, dann sehen wir dort auch immer noch so eine Mauer mit so einem Türchen. Hinter diesem befindet sich ein wichtiges Gebäude, auf das wir später nochmal zurückkommen. Aber diese Mauer und das Türchen sind immer noch da. Ganz offensichtlich ist eine Bushaltestelle hinzugekommen auf der linken Seite, die noch nicht da war, damals vor 54 Jahren. Und auch die Laternen sind ganz offensichtlich gewandert, nämlich von der rechten Straßenseite auf die linke Straßenseite. Kurios, oder? Ja, ansonsten hat sich hier aber gar nicht so viel verändert, wenn wir uns die ganzen modernen Autos mal wegdenken würden und wieder einen VW Käfer auf die linke Straßenseite, könnte man fast meinen, wir befinden uns hier mitten im Jahre 1969 auf einem Beatles Albumcover. Okay, ich glaube, jetzt wissen wir im Detail, wie dieser berühmte Beatles-Zebrastreifen heute aussieht. Jetzt versuchen wir mal ein bisschen was über seine Geschichte herauszufinden und die Geschichte hinter dem berühmten Foto. Und das mache ich nicht alleine, dafür habe ich mir einen waschechten Experten gesucht. Hi, ich bin Richard Porter, ich bin Beatles-Tourguide in London und der Manager des Beatles Store in London. Ich bringe fast jeden Tag Touristen zum Abbey Road Zebrastreifen. Meiner Meinung nach sind die Beatles die beste Band aller Zeiten. Aber ich mag auch die 60er und die Geschichten rund um die Band. Und ganz nebenbei verdiene ich nun seit 30 Jahren mein Geld mit ihnen. Ja, und Richard habe ich dann natürlich erstmal die naheliegendste Frage überhaupt gestellt, nämlich, wie zum Henker sind die Beatles denn überhaupt dazu gekommen, ihr Albumcover auf diesem handelsüblichen Zebrastreifen in der Abbey Road zu schießen? Stellt sich raus, die Ursprungsidee war eigentlich mal ein bisschen spektakulärer.
Der ursprüngliche Titel des Albums sollte Everest lauten. Da hatte jemand die verrückte Idee, dass die Beatles doch auf den Mount Everest gehen könnten, um das Albumcover dort zu schießen. Die Antwort der Band war eindeutig: auf keinen Fall. Danach jedenfalls wurde der Name des Albums in Abbey Road geändert und man entschied sich, das Bild an der Kreuzung außerhalb des Studios aufzunehmen. Die Abbey Road Studios befinden sich gleich auf der anderen Straßenseite. An einem Tag im Sommer 69 kam die Band etwas früher zu ihrer Aufnahmesession und nutzte die Zeit, um das Foto auf dem Zebrastreifen zu schießen. Es dauerte nur 10 Minuten. Seitdem ist es weltberühmt und Millionen und Abermillionen Menschen haben den Abbey Road Zebrastreifen seither besucht. Die finale Aufnahme, die wir heute von diesem Albumcover kennen, ist aber nicht die einzige, die hier an diesem historischen Tag gemacht wurde. Insgesamt haben sie 6 Bilder geschossen. 3-mal liefen sie in die eine Richtung, 3-mal in die andere. Das finale Albumcover ist ohne Frage das beste Bild. Sie laufen da fast im Gleichschritt. Es ist einfach das beste Motiv. Dass das Bild überhaupt hier auf dieser Straße entstanden ist, ist ziemlich ungewöhnlich. Genauso übrigens wie der Standort der Abbey Road Studios auf der anderen Straßenseite. Denn St. John's Wood, das Stadtviertel, in dem wir uns hier gerade befinden, ist ein, sagen wir mal, etwas Spezielles. St. John's Wood ist ein sehr gehobenes Stadtviertel. Es ist sehr teuer, hier zu wohnen. Die Häuser hier in der Gegend, sogar die Wohnungen, kosten wahrscheinlich ein paar Millionen Pfund. Ich möchte gar nicht wissen, was die Häuser heutzutage wert sind. Gleich die Straße runter ist der Lord's Cricket Ground, das nationale Cricketstadion. Auch das erhöht hier die Preise, da bin ich mir sicher, es ist eine sehr wohlhabende Gegend. Eigentlich ist St. John's Wood ein seltsamer Ort für ein Aufnahmestudio. Der Grund, warum die Abbey Road Studios hier angesiedelt wurden, ist, dass die Plattenfirma EMI ein ganz spezielles Studio bauen wollte. Im Zentrum von London war dafür kein Baugrund verfügbar. Also kaufte die Plattenfirma ein Haus in diesem Wohngebiet mit einem riesigen Garten dahinter. Es stammt aus den 1830er Jahren. Sie haben die Studios dann im Garten hinter dem Haus gebaut. Heutzutage würde man dafür wahrscheinlich gar keine Baugenehmigung bekommen, aber damals in den 1930er Jahren, als es gebaut wurde, war das noch möglich. Ja, und irgendwann, als das berühmte Haus hier gebaut wurde, muss auch die Straße, die naheliegende Kreuzung und letztendlich auch der Zebrastreifen entstanden sein. Wann genau der allerdings erstmals gestrichen wurde, ist gar nicht bekannt. Die Kreuzung wurde, nach allem was man weiß, in den 1930er Jahren gebaut. Zur selben Zeit wurde vermutlich der Zebrastreifen gestrichen. Das blinkende Leuchtfeuer hier nennt sich Belisha Beacon, benannt nach dem Herrn, der es erfunden hat. Es soll auf einen kommenden Fußgängerüberweg hinweisen. Seit 2010 ist der Zebrastreifen denkmalgeschützt. Allerdings konnte das nur mit einem Trick erreicht werden. Man kann nämlich weiße Streifen auf einer Straße nicht einfach so schützen lassen. Das macht man normalerweise nur mit Bauwerken. Sie haben also genau genommen nicht den Zebrastreifen, sondern die beiden Leuchtfeuer schützen lassen. Ja, so viel zur Faktenlage rund um den berühmten Beatles-Zebrastreifen. Aber wie wir ja alle wissen, Fakten machen nicht so viel Spaß. Viel spannender sind Mythen, Geschichten, Verschwörungserzählungen und seien sie noch so dämlich. Und eine Urban Legend, die sich seit Jahren hartnäckig hält, ist, dass sich der Beatles-Zebrastreifen gar nicht mehr an derselben Stelle befinden soll, wie damals vor 54 Jahren und inzwischen verlegt wurde. Richard sagt, das ist totaler Quatsch und auch wir haben das ja gerade eindrücklich entkräftet. Dann gibt es aber noch einen anderen Mythos um diesen Zebrastreifen und der ist schon ein kleines bisschen gruseliger und nebenbei völlig verrückt. Ich weiß nicht, ob ihr schon mal von der Paul is Dead Theory gehört habt. Falls ihr dafür zu jung seid, der Beatles-Experte erklärt's euch. Es war eine Gruppe von Studenten in den USA, die nichts Besseres zu tun hatten. Sie haben diese Verschwörungstheorie erfunden, dass Paul McCartney 1966 bei einem Autounfall ums Leben gekommen war. Die Beatles sollen dann einen Doppelgänger engagiert haben, der Pauls Platz in der Band einnahm. Daraufhin verselbstständigte sich die Verschwörungstheorie. Fans fanden angebliche versteckte Hinweise auf Albumcovern oder in Songs, die beweisen sollten, dass Paul wirklich tot ist. Viele der Hinweise befinden sich angeblich auch auf dem Albumcover von Abbey Road. Aus Sicht der Fans stellt die Szene einen Trauerzug für Paul McCartney dar. Mit George, dem Totengräber, Ringo, dem Leichenbestatter und John, dem Prediger.
Paul trägt einen alten Anzug und geht barfuß, so wie Leichen begraben werden. Außerdem hält er eine Zigarette in der rechten Hand. Paul McCartney ist aber Linkshänder. Fans strickten dann die Theorie, dass es sich um den Doppelgänger William Campbell handelt. Manchmal wurde er auch Billy Shears genannt. Außerdem stand hier an der Straße zum Zeitpunkt der Aufnahme ein VW Käfer mit dem Nummernschild LMW 28IF. 28IF sollte der Theorie zufolge bedeuten, dass McCartney 28 Jahre alt wäre, wenn, also if, er nicht gestorben wäre. Paul McCartney war aber 1969 erst 27 Jahre alt, das Ganze ist also totaler Blödsinn. Interessant ist das alles schon irgendwie, oder? Wir sprechen hier immerhin vom Jahr 1969, also eine Zeit, in der es nicht mal Internet gab. Und trotzdem hat sich der Quatsch in der ganzen Welt verbreitet. Hauptsächlich übrigens übers Radio, sagt Richard. Für die ganzen angeblichen Hinweise, die man auf dem Abbey Road Cover sieht, gibt es derweil ganz rationale Erklärungen. Auch übrigens für den berühmten VW Käfer, der hier an der Straße steht. Der Mann, dem das Auto gehörte, war im Urlaub. Er lebte in einer der Wohnungen auf der anderen Seite und das Auto stand zufällig da. Heute wäre das gar nicht erlaubt, weil man heutzutage nicht so nah an einem Zebrastreifen parken darf. Damals ging das aber. Das Auto stand also mehrere Tage da und wurde dann auch abgelichtet, als sich die Beatles fotografieren ließen. Ja, dieser Mythos, die Abbey Road Studios und allen voran natürlich die Beatles selbst sorgen heute dafür, dass Millionen Menschen nach London kommen, um diesen berühmten Zebrastreifen aus der Nähe zu bestaunen. Dieser Beatles-Tourismus allerdings hat auch seine Schattenseiten. Ich habe das am Anfang schon mal angedeutet. Es ist nicht ganz ungefährlich, hier über diese Straße zu laufen. Und auch Richard hat mir erzählt, dass es hier schon zu schweren Unfällen gekommen ist. Ich habe tatsächlich gesehen, wie hier vor ein paar Wochen jemand von einem Auto angefahren wurde. Die Leute vergessen die Autos, insbesondere wenn sie mitten auf der Straße und mit dem Rücken zum Verkehr stehen, um Fotos von Menschen auf dem Zebrastreifen zu machen. Und natürlich gibt es Autofahrer, die nicht richtig hinsehen. Und dann kommt es zu Problemen. Hier wurden schon einige Leute vom Auto erfasst. Ja, aber wenn ihr gar nicht darauf verzichten möchtet, das berühmte Foto hier nachzustellen, dann gibt es immerhin einen kleinen Trick. Es gibt da hinten eine Ampel. Es gibt also auch immer mal wieder Momente, wo der Verkehr nicht fließt. Mein Tipp wäre, auf diese Lücken im Verkehr zu warten. Und ansonsten kann ich nur raten, vorsichtig zu sein. Und gehen Sie über den Zebrastreifen, bleiben Sie nicht darauf stehen. Das tun die Leute hier nämlich die ganze Zeit. Ganz im Gegensatz zu den Beatles übrigens. Sie sind über den Zebrastreifen gelaufen. Wenn Sie das perfekte Foto haben wollen, dann laufen Sie drüber, genau wie die Band. Richard übrigens wundert sich ein bisschen, dass überhaupt so ein Hype um diese eigentlich völlig belanglose Straßenmarkierung herrscht. Es gibt nämlich einen Ort, der ist für die Beatles eigentlich sehr viel bedeutsamer. Es ist schon interessant, dass die Leute den Zebrastreifen so feiern. Die Hauptattraktion in dieser Straße müssten eigentlich die Abbey Road Studios sein. Die Leute vergessen, dass die Beatles nur etwa 10 Minuten auf der Kreuzung standen. Aber im Studio haben sie, ich weiß nicht wie viele Stunden verbracht. Viele bemerken nicht mal, dass das berühmte Studio hier steht. Für mich sind die Abbey Road Studios wesentlich bedeutsamer. Rund 90% der Beatles-Aufnahmen sind hier entstanden. Und auch heute nehmen in diesem unscheinbaren Gebäude immer noch große Stars ihre Songs auf. Hier wird viel Filmmusik gemacht, etwa für Star Wars, Herr der Ringe, Harry Potter und so weiter. Auch Ed Sheeran hat hier schon aufgenommen, genauso wie Lady Gaga. Soll heißen, dieser Ort, diese Straße, das Studio sind auch heute, 54 Jahre später, immer noch ziemlich bedeutsam. Und es ist nicht auszuschließen, dass hier noch einige Male Musikgeschichte geschrieben wird. Freunde, das war mein Video aus London. Das war mein Video über den berühmten Beatles-Zebrastreifen. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen gefallen. Ich hoffe, ihr habt ein bisschen was gelernt. Wenn dem so ist, dann wisst ihr, was ihr zu tun habt.
lasst doch gerne mal einen Daumen nach oben da. Ihr könnt natürlich auch diesen Kanal hier abonnieren und die Glocke drücken, dann verpasst ihr nämlich kein weiteres Video. Und wenn ihr meine Arbeit ein bisschen unterstützen wollt, könnt ihr das natürlich auch tun, zum Beispiel bei Patreon oder werdet Kanalmitglied hier auf YouTube. Apropos Unterstützung, vielen Dank auch an Busuu für die Unterstützung dieses Videos. Wenn ihr die Sprachlern-App mal ausprobieren möchtet, schaut mal unten in der Videobeschreibung vorbei. Und das war's jetzt auch für heute. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und sage Tschüss und bis zur nächsten Reise.